Meine Damen und Herren, diese Woche haben 3 Politiker 3 Sätze gesagt. Einzeln klingen sie wie Tagespolitik, zusammen klingen sie wie eine Kapitulation und kein einziger Sender hat sie zusammengebracht. Lassen Sie mich das nachholen. Fangen wir mit Friedrich Merz an. Unser Bundeskanzler stand in dieser Woche vor den Bankern und sagte, ich zitiere wörtlich, Deutschland kann sich aus eigenen Kräften nicht verteidigen. Lassen Sie sich das mal kurz für sich wirken. Der Bundeskanzler, der oberste Befehlshaber der Bundeswehr, der Mann, den man anruft, wenn es ernst wird, sagt Bankern, wenn es ernst wird, sind wir nicht bereit. Das ist so, als würde der Feuerwehrchef vor Versicherungsleuten sagen, wir löschen zwar gerne, aber Wasser haben wir keins mehr. Und das Publikum notiert sich das aufmerksam, weil für Banker sind das keine schlechten Nachrichten, das sind Aufträge. Zweiter Minister, zweites Eingeständnis. Wirtschaftsministerin Katharina Reiche verkündet in derselben Woche, es gibt einen Kerosinmangel, 20.000 Flüge betroffen. Bei einer Industrienation, die sich einmal dadurch gekennzeichnet hat, dass sie bei jedem Wetter pünktlich war. Deutschland hat jetzt einen Kerosinmangel. Das passt nicht. Das ist ungefähr so, wie wenn Italien einen Spaghettimangel hätte oder Frankreich einen Rotweinmangel oder die Schweiz einen Schokoladenmangel. Es passt einfach nicht. Aber es ist so. Und Frau Reiche erklärt uns das mit ernster Miene, als wäre das Wetter. Als könne keiner etwas dafür. Dabei kann jemand was dafür. In Moskau. Und er lässt gerade prüfen, wie weit man den Ölhahn zudrehen muss, damit in Berlin das Tanken teurer wird als das Heizen. Weil sein Freund in Washington den Iran bombardiert. Das steht aber nicht im Pressetext. Im Pressetext steht strukturelle Anpassung im europäischen Energiemarkt. Strukturelle Anpassung ist deutsche Bürokratiesprache für wir haben keine Ahnung, was zu tun ist. Dritter Minister, bester Satz. Verteidigungsminister Boris Pistorius steht vor der Presse und sagt, wörtlich, was erwartet Donald Trump eigentlich von einer Handelsflotte europäischer Fregatten, die die mächtige US-Marine alleine nicht schafft? Der Verteidigungsminister fragt den amerikanischen Präsidenten sinngemäß, was willst du eigentlich von uns? Meine Damen und Herren, das ist kein Nebensatz. Das ist nicht Außenpolitik, das ist ein Eheberatergespräch in der öffentlichen Debatte. Und wissen Sie, was das Schönste daran ist? Pistorius hat recht. Er hat komplett recht. Aber ein Verteidigungsminister, der vor der Presse öffentlich fragt, was sein Bündnispartner eigentlich will, das ist nicht Diplomatie. Das ist ein Hilferuf in Krawatte. Wenn Sie jetzt einen dieser 3 Sätze alleine hören, denken Sie, na ja, schwierige Zeiten kommt vor. Aber wenn Sie die 3 Sätze zusammenhören, dann hören Sie etwas anderes. Dann hören Sie eine Regierung, die sich in 3 verschiedenen Räumen gleichzeitig darauf einigt, dass sie nichts mehr kann. Der Kanzler kann sich nicht mehr verteidigen, die Wirtschaftsministerin hat kein Kerosin, der Verteidigungsminister weiß nicht, was der Verbündete will. Das ist keine Krise. Das ist eine Selbsthilfegruppe mit Ministerialbudget. Und während die 3 ihre Eingeständnisse verteilen, passiert in Brüssel etwas, das in keinem deutschen Fernsehen vorkommt. Die EU arbeitet gerade an einem Plan, der European NATO heißt. Das ist die NATO, nur ohne Amerika. Lassen Sie das kurz wirken. Unsere Regierung plant bereits konkret, was passiert, wenn der wichtigste Verbündete geht. Während Merz vor Bankern erklärt,
Er habe den besten Draht nach Washington, seit es Telefone gibt, während in Brüssel schon die Umzugskartons beschrifteten. Das ist auch eine Ehe, nur eine, die schon längst in der Beratung ist. Und Merz sitzt beim Kandidatendinner und erzählt von der romantischen ersten Zeit. Sie kennen das Muster. Es gibt in der deutschen Politik einen unausgesprochenen Karriereplan. Du wirst Minister, du erklärst 4 Jahre lang, dass alles im Griff ist, dann bist du nicht mehr Minister, du schreibst ein Buch und dann gehst du in einem Aufsichtsratsposten. Söder hat ihn durchlaufen, Merkel hat ihn durchlaufen und Scholz hat ihn gerade beendet. Und Friedrich Merz, der ist gerade im Abschnitt 2. Alles unter Kontrolle, vertrauen Sie mir, ich habe Kontakte, gute Kontakte, beste Kontakte. Donald Trump nennt ihn übrigens einen Feigling, aber das nur am Rande. Sie dachten, das ist ein Video über 3 Minister. Ist es nicht. Das ist ein Video über eine Woche, in der klar geworden ist, dass die deutsche Regierung einen neuen Hauptberuf hat. Sie verwaltet Mangel, keine Verteidigungsfähigkeit, kein Kerosin, keine Antworten.